Good morning, guys. Today I will show you a watercolor painting I'm doing here. It was basically an exercise for a sky background. I just practice skies. I think it's pretty difficult to do for me. So I'm testing here different techniques and what I see with other watercolor artists and so on. So it was just a practice, but then you have this background, and I thought, come on, go with it. And I drew down the seagull and went on with that one. And normally I do background, or I do the foreground, the focus first, and then I take care of the background. But this time it's the background first. And with the seagull I'm drawing, it's not a problem because the colors are sort of not the same, but seagull is basically white, grey, black and a bit of blue reflections in there. So that was pretty okay. Guten Morgen, ihr Lieben. Ich werde euch heute hier meine Übung zeigen. Es ging eigentlich nur um den Himmel. Himmel malen finde ich relativ schwierig. Und da gibt es eben verschiedene Techniken und ich übe so das eine oder andere. Als dann der Hintergrund fertig war, habe ich gedacht, ich mag ja nichts verschwenden, einfach weitergehen damit. Und habe dann ein Motiv im Vordergrund gehabt und es war dann eine Möwe. Normalerweise mache ich ja so meinen Fokus und dann erst im Hintergrund später. In dem Fall ist jetzt der Hintergrund erst da. Was bei der Möwe jetzt nicht so ein Riesenproblem ist, die ist weiß, grau, schwarz. Da reflektiert sich natürlich auch das Licht ein bisschen blau. Das ist bei vielem Papier aber nicht so ein Riesenproblem. Wenn die Farbe jetzt noch nicht tagelang trocken ist, kann man da immer noch mit einem nassen Pinsel ein bisschen Farbe abnehmen. Aber in meinem Fall war das ganz okay und funktionierte ganz gut. So, was ich jetzt noch sagen will, ist, dass ich weg sein werde den ganzen Juni. Ich habe natürlich vorgearbeitet, das ist ganz klar. Und es ist Gott sei Dank Juni und im Juni finden immer diese täglichen ATCs statt. Das habe ich wieder gemacht, das mache ich ja jedes Jahr, das gefällt mir sehr, sehr gut. Ich liebe diese ATCs und dieses Jahr ist es ohne Thema, das fand ich auch sehr gut, weil so früh wie ich angefangen habe, haben die Themen dann natürlich noch nicht festgestanden. Und werde euch so in Dreier-Serien dann jedes Mal montags, mittwochs und freitags, wie immer, wenn ich meine Videos hochlade, werde ich euch das zeigen. Allerdings werde ich wahrscheinlich kein Kommentar, eventuell, ich weiß es nicht, Kommentare beantworten und mich sonst irgendwie melden können, weil ich bis jetzt noch nicht weiß, inwieweit ich Internetverbindung habe. Ich bin in der Reha und in den Bergen im Allgäu, da ist nichts, das ist tote Hose, da ist auch kein Ort drumherum, also und hier in Deutschland, da weiß man ja auch nie, gibt es da Internetverbindung oder nicht. Das habe ich jetzt so geteilte Berichte gehört darüber, da oben gibt es im Prinzip wohl keinen super Empfang und ja, wir werden sehen. Also deswegen nicht wundern und keine Sorgen machen, wenn ich mich den ganzen Monat nicht melde. Ich bin einfach nur in der Reha und versuche gesund zu werden. Da sehen wir mal, da hoffen wir mal. Wir werden sehen. Wenn ich wiederkomme, bin ich eine neue Andrea. Yay! Ja, aber wie gesagt, ich arbeite im Voraus und ihr werdet nichts verpassen. Guys, I will be away the whole June. That's what I want to tell you. And I worked in advance, June is ATC a day month this year, so I always take part. I quite love these ATCs, and so I worked in advance and finished them all, and I finished all my videos. So you will see my videos every Monday, Wednesday and Friday as usual, but it might well be that I can't answer, that I can't connect or contact you because I'm not sure what the internet quality will be where I go. It's far, far, far back in the mountains, up in the mountains. So
I'm going to rehabilitation, so who knows? There is nothing around, I'm pretty annoyed about that already, but you can't choose where you go, Health insurance is paying for it, so you have to take what they offer you. So yeah, I will see. Of course, the most important thing is to get better, get my back and all my problems better, but we will see. But that's the reason. So I don't want you to worry about me, and I'm just at a better place. Yeah, no, I'm of course doing this, a whole month of rehabilitation and coming back as a new and healthy Andrea. Let's hope so. And so okay, going back to my little painting here. What I do, I will add some seagulls here, very, very far in the distance, because it was a bit nothing going on, and I will do on the left bottom corner some later, because there was something missing. It looks a bit empty, doesn't it? So that's what I do. But first of all, I put some reflections in, and for that I use my white Posca pen, as you could see me using a bit of gouache here on the body, because was a bit of white missing, and I wanted to cover up the background. There was a bit too much blue in my little seagull here. Und so, ich habe dann hier noch ein bisschen Weiß benutzt, Reflexe reinzubringen auf dem Körper der Möwe. Arbeite ich hier jetzt mit weißem Gouache, einfach, da war mir zu viel von der Hintergrundfarbe drin. Ich wollte ein bisschen mehr Weiß. Ja, die Linie, die horizontale Linie, die war jetzt nicht ganz so perfekt, aber gut. Unten links mache ich jetzt noch ein paar Möwen in der weiten Ferne, wie halt auch oben. Das war mir alles noch so ein bisschen zu leer, aber das war's dann. The horizontal line here, not really great. I'm fiddling to define it a bit more, but at the end of the day, it's just a bit of sea down there. Was it possible? Was it necessary? Don't know. Sometimes as a reference for the seagulls, but yeah. But I'm pretty okay with this one, and I hope you are. So the close-up is coming, and I say thanks so very much for watching, guys. I hope you like it, and if so, please leave me a thumbs up, and a comment would be very much appreciated. And I hope I see you very soon with my next project. Until then, have a fantastic time. Please be careful, stay healthy, and never forget to stay creative. Bye-bye. Ihr Lieben, ich danke euch ganz herzlich fürs Schauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn dem so ist, lasst mir doch einen Daumen hoch da. Und über einen Kommentar würde ich mich riesig freuen. Und ich hoffe, ich sehe euch ganz bald wieder mit meinem nächsten Projekt. Bis dahin wünsche ich euch eine wunderschöne Zeit. Lasst es euch gut gehen, passt weiterhin gut auf euch auf. Bleibt gesund und vergesst nicht, immer schön kreativ sein. Also bis dann, macht's gut. Tschüssi.